Vielen Dank für unsere Schule. Vielen herzlichen Dank, dass Gott euch aufs Herz gelegt hat, den Bau unserer Schule Spring of Joy zu unterstützen. Vielen Dank. Shalom, Shalom. Ich schließe mich auch diesen herzlichen Grüßen und Dankesgrüßen an. Wir sind so dankbar für jeden Euro, der gespendet wurde für diese Schule für Geistes- und Körperbehinderte. Wir haben jetzt schon zwei neue Klassenzimmer dazu gebaut und ein Büro für die gute Direktorin. Und jetzt dürfen wir sogar Schlafräume bauen und eine Küche und einen Speisesaal. Und ihr könnt euch nicht vorstellen, welche Freude diese Kinder haben, dass sie jetzt aus dunklen Räumen entfernt wurden, wo sie eingesperrt waren, weil das eine Schande war für die Familie, ein geistes- oder körperbehindertes Kind zu haben. Und jetzt blühen sie auf. Und jetzt wissen sie, ich bin wichtig. Jetzt wissen sie, ich bin geliebt, ich bin gebeugt, ich bin geschätzt. Und da hast du dazu beigetragen. Und ich möchte euch nur sagen, ein Wort, das Gott mir täglich bestätigt, was wir den Armen schenken, das leihen wir Gott. Und du hast mit deiner Gabe Gott etwas geliehen. Und das wird er dir zurückzahlen, 30, 60, 70, 100-fach. Vertraue, dass du ganz große Freude freigesetzt hast und ganz große, ja einfach Lebensfreude. Diese Kinder wissen jetzt, ich bin wichtig und Jesus liebt mich. Und ich kann euch nicht sagen, wie diese Kinder vom Bauch heraus Jesus lobpreisen und singen. Und das werdet ihr auch erleben in diesem Video. Ich danke auch unserem Videoteam für ihren Einsatz. Danke, danke, danke. Shalom, Shalom. Ich danke, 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 danke. Thank you Lord, all I have to say, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, all I have to say, thank you Lord. Thank you Lord, all I have to say, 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 thank you Lord I can do all things through Christ who transcends me. Philippians 4, 13 If God is for us who can be against us from at age 131 By the I think in a button I put in a record in 2010 to the we are going to see God to make a way God we make our way where it seems to be your way You have some ways we can concede We will make our way for you God He will be my God He will be my God Come He calls me to His side God and strength on each new day He will make our way He will make our way God will make our way Wir sehen uns beim nächsten Mal. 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 Wir sehen uns beim nächsten Mal.